Endlich Urlaub. Und dann raubt das Schnarchen allen den Schlaf? Egal ob Partner, Familie oder Freunde. Schlechter Schlaf macht aus den Ferien schnell Frust. Schnarchen stört nicht nur die Nachtruhe, sondern auch die Stimmung und manchmal sogar die Beziehung. Mach vor dem Urlaub noch schnell unseren Schnarchtest. Finde die Ursache und das passende Produkt. So könnt ihr alle entspannter schlafen und den Urlaub wirklich genießen. Somnishop. Und das Schnarchen endet heute.